Lieben Löwenfreunde, wochenlang hab ich mei Goschen gehalten, wochenlang hab ich mich nicht aufgeregt. Aufgeregt schon, aber hab's vor der Kamera nicht kundgetan. Aber heit ist der Zeitpunkt da, da reiß ich mei Fotzen einmal wieder so richtig gschert, ganz brutal auf. Ich red nicht über die Mannschaft, weil die Mannschaft war für mich in der vergangenen Saison das Charakterloseste, das Dreckigste, was wir je gehabt haben, das für 60 gespielt hat. Ich bin seit über 50 Jahren Löwenfan, war dabei, wie wir Deutscher Meister geworden sind. 1966 war im Stadion, Grünwalder Stadion, wie sie 1:1 gegen Hamburg gespielt haben. Kann mich erinnern an Bayernliga, an zweite Liga, Zwangsabstieg, erste Liga, Champions League, Qualifikation. Alles war ich dabei. Aber ich muss klipp und klar sagen, wir haben schon schwächere Mannschaften gehabt, schlechtere, von der Qualität her der Mannschaft, nicht der Menschen. Aber was diese Mannschaft die letzten 10 Spiele geboten hat, außer Dresden, war für mich bodenlos, frech, charakterlos, gspimm, dreckig zum Speien, hinterfotzig, ganz brutal gschissen. Also ich muss sagen, so einen charakterlosen Haufen hatten wir bei den Münchner Löwen noch nie. Ich misch mich nicht ein beim Ismaik, ich misch mich nicht ein bei den Trainern. Das ist sowieso deppert, dass wir einen portugiesisch sprechenden Trainer haben. Also, alles Schnee von gestern, alles vergessen. Wir fangen neu an. Und weil wir neu anfangen, würde ich sagen, raus aus der Allianz Arena. Und da waren wir jetzt schon zweimal mit unseren Präsidiumsmitgliedern oder mit dem Präsidenten oder mit dem frisch ernannten Präsidenten beim FC Bayern, sprich Uli Hoeneß. Uli Hoeneß, sag ich gar nichts dagegen. Viele Löwenfans sagen: „Scheiß Uli Hoeneß, du Drecksau, du Verbrecher“ und so weiter. Sag ich nicht. Gell? An Uli Hoeneß schätze ich als Mensch, schätze ihn als Kaufmann, schätze ihn als super FC Bayern, weil dass Bayern so gut dasteht, liegt sehr viel am Hoeneß. Ich wollte, wir hätten in dieser Qualifikation eines Geschäftsmannes, waren bei uns Münchner Löwen. Haben wir leider nicht gehabt, weil wir lauter Fehler machen, stehen wir so deppert da und sind auf einen Investor angewiesen gewesen, der mit dem Kamel einreit nach München und wieder ausreit, wieder einreit, da bleibt oder geht. Sag ich nichts drüber, geht mich nichts an. Aber dass uns jetzt der FC Bayern, uns Blaue, wo wir sowieso zwangsabgestiegen in die vierte Liga sind, weil wir keinen Diri Dari haben, jetzt noch rumscheißen, dass wir aus der Drecks-Scheißhaus-Arena außer dürfen, das finde ich bodenlos, frech und hundsgemein. Zweimal hat er uns antanzen lassen, zweimal, und immer noch nicht entschieden und sagt, ja, ja, soll mer auf die Knie hinfallen, Hoeneß, hä? Soll mer den Arsch ausschlecken? Das dun mir Blaue nicht, mir haben Stolz, mir haben Charakter. Also, heit hab ich mich mal wieder richtig über den FCB aufgeregt, obwohl bei dem schönen Wetter an mei Herz denken muss, an die schönen Mädel, ans gute Bier, leckt's mich alle am Arsch, ihr roten Zipfel. Jawohl.